So. Avideri. Avideri, servus, grüß eich. Mir sin jetzt do, wo kannt mer sei? Am Festplatz. Festplatz, ja, freilich. Und ja, jetzt geht der Megawind. Jetzt werden jetzt do grad die Rahmen aufgestellt. Ich bin grad schon mit der Drohne drüber geflogen. Das schneiden wir dann mal ganz geschickt ein. Was heißt aufgestellt? Jetzt werden die Anker da quasi im Boden eingehaut. Ich dreh mich mal um. Jetzt hört man wahrscheinlich gar nichts mehr. Da werden jetzt am Boden quasi die ganzen Rahmen vom Festzelt zusammengelegt, zusammengesteckt und die Erdanker mit so einem Modularhammer reindrehen. Und dann stellen wir das Ganze auf. Ich denke mal, dass wir das mit der GoPro im Zeitraffer irgendwo so filmen werden. Und dann schauen wir weiter. So, und jetzt steht das ganze Gerippe und es werden schon die ersten Planen eingezogen und das schauen wir uns jetzt einmal an. Hallo. So, was passiert jetzt da grad, sag was? Ja, also, mir han do grad am Festplatz in Bleistall, sieht man ja. Und mir bauen do grad das Zelt auf. Mir han eigentlich schon ziemlich weit für die Uhrzeit. Hätt ich jetzt eigentlich nicht gerechnet, dass es so schnell geht. Also, wir haben um 8 Uhr angefangen und es ist jetzt 12 Uhr. Er ist erst um 9 Uhr gekommen, weil er Ja gut, dass ich das Video schneide. Okay. Naja, und jetzt schaut's herin eigentlich schon ganz gut aus. Das Zelt ist riesengroß. Das Dach ist alles herin. Da sieht man jetzt im Hintergrund, da werden schon die ersten Girlanden da so ein wenig aufgehängt. Wetter ist eigentlich super, weil die Sonne nicht so arg brennt und der Wind ein wenig geht, das ist ein wenig kühler. Aber in dem Zelt schwitzt jetzt schon wieder Zitz. Der Rest, der schwitzt alleweil. Ja. Also, ja, das die, die was noch nie gesehen haben, so ein Zelt wird verankert mit so Erdanker da. Und da man in jede von den Stützen, mein, sechs so Anker rein. Die haben sie alle reingehaut. Und jetzt, wie gesagt, also, vordere Seiten, Girlanden werden schon aufgehängt. Es ist mords was los und da vorne, wo haben wir? Da haben wir, da haben wir. Das ist nicht so leicht. Da steht schon die erste Paletten Fußboden und da graust es mir jetzt schon davor. Hinter uns ist nur ein Anhänger Fußboden. Zwei. Zwei. Ja, da vorne ist nochmal einer. Und die dürfen heute noch verlegt werden. Das wird super, oder? Oh ja, ich freu mich schon voll drauf. So, da haben wir wieder und so weit sind wir jetzt am Tag 1 gekommen. Das ist das große Zelt. Einmal mit Boden und Dekoration an der Deck. Dann gehen wir mal weiter. Da an der Seite haben wir das erste Beizelt, das ist das Schankzelt. Und der ganze Bierausschank dahinter. Da hinten haben wir, das hab ich euch ja auch schon gezeigt, die Bühne aufgebaut. Und jetzt gehen wir noch mal hin, eine sehr wichtige, ja, Lokalität für ein Feuerfest. Und zwar die Bar. Das ist das Barzelt mit einer Holzbar, die haben wir nicht selber gebaut, die haben wir ausgeliehen. Aber ja, das ist ganz schön, glaube ich. Und da haben wir gerade auch über den Aufbau. Ja, und dann wird das wohl werden. So viel zum ersten Teil vom Aufbau. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Servus und seid freundlich.